Ich bin kein Zeichentrickschurke, Fisher. Ich werde Ihnen nicht drohen oder Sie anschreien, wenn Sie versagen. Ich hoffe, Sie haben einen sehr guten Grund dafür, warum Sie die gewünschten Notizen nicht bekommen konnten. Das muss besser werden. Viel besser. Einstweilen wartet in New York noch eine andere Aufgabe auf uns. Wird auch Zeit, Sam. Dass du herkommst, ist ganz schön riskant. Es war nötig. Dein Implantat wird gestört. Wir haben die Rublev gefunden. Massoud ibn Yusufs Leute trainieren damit. Und dann noch das rote Quecksilber, das Hisham in Shanghai gestohlen hat, um deinen Arsch zu retten. Soll ich einfach eine Granate unter den Konferenztisch werfen? Ich wünschte, es wäre so einfach. Wenn du Emil ausschaltest, verlieren wir Massoud und Takfir. Wir brauchen sie aber alle drei. Ah, schade. Tja, dein Kumpel Emil hat einen Atombombenbausatz und sein Freund Massoud will das Ding mit dem Tanker ausliefern. Wir müssen warten, bis wir die restlichen Puzzleteile beisammen haben. Er ist nicht mein Freund. Freut mich, das zu hören. Die Leute fragen nämlich schon nach dir. Du musst in sein Büro einbrechen und herausfinden, was er treibt. Ich melde mich, so schnell ich kann. Könnte klappen. Und vergiss bitte nicht, für welche Seite du arbeitest. Also, wir haben en guten Grund gehabt, warum mit dem Safe nicht hingehaut hat. Wenn nämlich ein Bug dazwischen gekommen. Ja, pass auf. Wir befinden uns wieder mal im Sperrbereich. Aha. Was sagt das OPSAT? Mein Vertrauen hängt im Keller, gell, bei der NSA. Die müssen wir dringend aufbessern. Die Blaupausen in Emils Safe scannen. Stimme für Schloss aufnehmen. Parkour absolvieren. Den Schießstand üben. Ja gut. Allerlei so Kleinkram, gell? Fünf Stimmproben. Pass auf, wir müssen jetzt wahrscheinlich da mit. Was machst du da? Fliegen klatschen? Tja, wer rastet, der rostet. Glaubst du, deine Tanzschritte helfen? Stimmproben? Nein. Du verstehst es. Nicht von Bedeutung. Ja, Baby, Da bist du ja. Suchst du mich? Normalerweise muss ich nicht so lange nach Männern suchen. Also. Vergiss es. Komm, du musst für mich ein paar Minen zusammenbauen. Minen zusammenbauen? Baby schaut aus, wenn wir ins Bett gingen. Ah, bevor ich's vergesse, Snigoski, der Pilot, er hat's nicht geschafft. Könntest du seine Leiche aus der Krankenstation unten ins Krematorium bringen, bevor er anfängt zu stinken? Das wäre nett. Kinderspiel. Wäre nett, wenn du das Die Leiche entsorgen? Babe, für die Döse. Ich frag mich, was das war. Fünf Stimmproben. Wahrscheinlich von den wichtigsten, oder? Die Minen müssen dringend zusammengebaut werden. Emil braucht sie für seine Reise nach Kinshasa. Ich wäre dir unendlich dankbar, wenn du das machen könntest. Zählt das? Dein Vertrauen ehrt mich. Danke. Hey, die Monty kann ich gleich aufnehmen. Emils Büro, wo wird denn das sein? Ich muss los. Da drin? Emil hat mich in sein Büro bestellt, aber ich bin so schnell wie möglich wieder da. Ich tue, was ich kann. Da bin ich mir sicher. Minen zusammenbauen. Babe, die kannst du selber zusammenbauen. Villa Blanca. Scheiße. Danke. Enrique. Emil, ich wollte. Hey, Moni, komm gleich mitmarschieren. Pass auf, jetzt werde ich erstmal die Leiche entsorgen, da die sagen. Wie läuft es mit den Minen? Fischer macht sie gerade fertig. Ich hoffe, er hat eine ruhige Hand. Sagt der was? Nein. Aber natürlich. Wir müssen der Muss grad aufpassen, gell? Die dürfen mich nicht sehen. Sonst hat man Biss. Wo marschiert der hin? Höre ich da jemanden reden? In Rickers Büro. Da drüben was, oder? Na, was nicht? Da drüben. Da haust die gute Frau. Die Leiche des Piloten. Aber was haben wir da drin? Na los. Sperr mir auf, das Dierl. Nein, zefix. Das böse Mikrofon. So, da hätt ma Akten, gell? Schon mal ganz gut. Eine kleine Aufbesserung meines Vertrauens. Der Tastencode für den Serverraum. Brauchen wir den? 62, 78. Der Pilot. Ach so, ja gut. Den guten Mann, sagen wir. Da rum nix, oder? Ja, pass auf, guter Mann. Auf die Schultern. Fertig, los. So, das schmeißen wir da unten rein. In den Ofen. Da wird er entsorgt. Wie läuft die Reparatur, Sully? Kann aber eigentlich der Hausmeister auch machen. Minuten, dann ist die Sprachsperre wieder online. Klingt gut. Genau. Verstell bloß nicht deine Stimme, wenn du da reinsprichst. Dann ist alles okay. Du kannst einem aber auch alles versauen. Wir sehen uns. Da muss ich wohl einen Augenscan, oder? So, was, geht das schneller? Niki. Die Leiche ist so schwer. Der schaut grad so leicht aus. So, da spricht er jetzt. Wohin? Auf den Müllhaufen? Achso, da liegt der andere auch schon. Nicht das. So entsorgen die die Leichen da unten. Soll mir recht sein. So, ein bisschen Vertrauen haben wir gewonnen. Der Serverraum. Sind da vielleicht Akten unten, kann das sein? Und der befindet sich. Wahrscheinlich hält er ein Nickerchen oder so. Ich sollte ihn erschießen. Da hinten, gell? Fünf Mäuse, dass er sich auf dem Klo versteckt. Der Serverraum. Scheiße, die Cam geht immer noch. Das hat wieder die Nummer. Oder haben die da unten Akten? Nee, oder? Schaut mir nix aus. Aber da drin kann was sein, oder? Hätt ich gesagt. Der Emil, aha. Wie funktioniert jetzt dieser Mist? Mal sehen. Peyton hat gesagt, er hätte ein Skript installiert, das ich nur auslösen muss. Na bitte. Mal sehen, wie lange das jetzt dauert. Also, sei Stimm hab ich. Ganz schön groß, die Datenbank. Das ist schön. Los, bumm, wieder in den Keller. Beeil dich. Meister Emil, du, sag mal, gehst du mal? Fertig und... Mit an die Akten. Nein, du stürzt mir doch jetzt nicht ab, oder? Verdammt, ich hab für so einen Mist keine Zeit. Wo ist Dayton, wenn man ihn braucht? Wie funktioniert jetzt dieser Mist? Du, sag mal, Meister. Gehst du mal? Oder spielen wir auf Risiko? Man, gespeichert hab ich. Wer ist fort? Wo ist der hingekommen? Jetzt dieser Mist? Sam! Nein, du Depp. Wie funktioniert jetzt dieser Mist? Bleibt der fern? Bleibt er nicht? Wie funktioniert jetzt dieser Mist? Scheiße. Braucht der lang da hinten? Junge, Scheiße. So schnell sind wir nicht. Was auch immer Sie da tun. Bin ich so laut oder wie? Also ich sag mal, eine Katastrophe da. Und die Nummer mit der Cam, da muss ich schnell sein. Sofort stehen bleiben. Du wirst jetzt von jemandem aus dem Sperr... Hey, komm wieder her! Bumm, aus da. Alter. War schon mal nicht so gut. Meister Moss, suchst du was? Und, funktioniert's? Absolut einwandfrei. Willst du mal? Nichts. Hätte ich mir auch denken können. Alter. Aber ich komm ja, wart einmal. Komm ich da rein? Emil Dufresne. Schon, gell? Sperrgebiet. Wie schaut's da rum aus? Wie sieht's aus? Da ist eine Cam. Das heißt, ich bleib lieber ummort. Und links hinten befindet sich auch jemand. Und wir haben noch ein bisschen was über 15 Minuten. Wie schaut's aus mit dem Vertrauen? Geht, oder? Könnt aber besser sein. Enrica, du dich da erinnert. Benötige Akten. brauche mehr Informationen von diesen Halunken. Normaler Zugriff auf den Fernsender. Wo schreibt er da? Wer ist da? Bleib, geh weg, du blöde Kuh. Oh Gott. Das hat die gerochen, oder wie? Waren wir so laut? Geht mal was besser. Zumindest hab ich die Akten, gell? Außer da. 14 Minuten 30. Was geht da noch? Vielleicht auf der drüben Seite. So, gespeichert. Aha, da drüben. Pass auf, grün heißt finster. Gut für mich. Da pennt einer. Wer singt da? So wie immer. Hier kommt keiner hoch. Oh, Scheiße. Das stimmt. Da hinten, ha? Kann wichtig ausschauen. Der zieht ab. Beeilung. Komm schon. Also, rin bin ich. Jetzt einmal hacken. 10 und 37. Also, das schaut aus wie ein Büro. Vom Meister persönlich. Da hat er seine Akten drin. Da drüben war der Tür, gell? Die Gefälligkeit. Was ist das für eine Gefälligkeit? 1337. Tastencode. Quecksilber. Ja gut, das haben wir nicht. Da bin ich safe überfordert. Wir werfen nur mal eben einen Blick darauf. Sie sind der Boss. Der Safe geht wieder. Aber, wart einmal, da kommt noch einer. Sam Fisher! Scheiße. Wir werfen nur mal eben einen Blick darauf. Sie sind der Boss. Er wirft en Blick drauf. Scheiße. Der kommt do uff, der gute Mo. Pass uff, des waren die Akten. Den Code hol ich mir noch. Den brauch ich nochmal. Der war er, 1337. Nein, der ist weg. Wir werfen nur mal eben einen Blick darauf. Sie sind der Boss. Und dann kommt der da rein, oder wie? Der trifft dich ganz gut. Pass uff, der Rest ist grün. Für mich gut. Ich glaub, Sie machen sich zu viele Sorgen. Wenn es um rotes Quecksilber geht, kann man sich gar nicht genug Sorgen machen, Jamie. Wahrscheinlich haben Sie recht. Darf ich die Pläne sehen? Ich hole die Blaupausen aus dem Safe. Warten Sie hier. Sieht man da um mich? Scheiße, da ist zu. Da hat der Emil die Akten. Die brauch ich ja. Wo geht durch? Da drüben wieder Fenster, gell? Ich seh mich noch mal um. Aha. Habe ich recht, was den Zünder angeht? Haben Sie, Boss. Ich geh ins Labor und dann stellen wir das Ding her. Gute Nacht, Jamie. Und die legt er scheinbar wieder zurück, hä? Der hängt da hinten schön, die dumme Sau. Aber der Safe. Den muss ich jetzt mehr uffkriegen. Quatscht er? Quatscht er nicht. Emil, wo möchtest du hin? Er konnte sich scheinbar noch nicht entscheiden. Bleibt der da sitzen. Bleibt für mich gut. Scheiße, schön geht wieder nicht. Dieser bescheuerte Bug. Bumm, ich hau ab. Wo geht durch? Ach so, verschlossen. Aber da vorn kommt nimmer raus. Das heißt, wir müssen da irgendwie raus. Übers Geländer. Da speicher ich. Bevor wieder irgendwas abstürzt. Das Game hat leider so ein bissel an sich, dass es abstürzt. Aber da sind wir richtig. Wer haust denn da? Scheiße, wo bin ich? Wer singt da? Licht aus. Nein, du hast mich gar nicht gesehen, du dumme Sau. Bin fort. Das ist die falsche Richtung, Kumpel. Scheiße, ein bissel was eingebüßt. Aber bei der NSA verbessert. Und ein paar Akten hab ich gekriegt. Pass auf, dann gehen wir halt noch den Trainingsparcours. Kleiner Hinweis zur Güte. Und der befindet sich. Macht jeden fertig, Warte, um. der sein Büro betritt. Wo muss noch viel Verkehr? Da war doch irgendwo der Parcours, oder? War er da hinten? Kenn mich da noch nicht aus. Da war er. Der Parcours. Genau. Den soll ich wieder knacken. Nicht der gleiche Blödsinn wie davor, oder wie? Komm, wir gehen um. Aber der Schießstand. Freund der Nacht, da bin ich wieder. Weißt du was? Der poliert da, wir ballern. 92, gell? Schaff ich. Vielleicht aber nicht. Wenn er so rumballert. Wobei, machbar, oder? Wobei, fünf Kugeln noch. Verdammt, du kannst besser schießen als Moss. Das hast du aber nicht von mir. Pass auf, das haben wir abgeschlossen. 4 Minuten 15. Was sagt er noch? Die Blaupausen. Oder die Minen, was sagt er dazu? Wobei, die Minen schaffen wir nimmer. Ich befürchte, die Minen sind ein paar mehrer. Wobei, gehen wir wieder. Auf 3 Minuten ein paar Minen zu bauen, geht das? Lass mich wissen, wenn dir was Ungewöhnliches auffällt. Mach ich. Scheiße. Hätt ihn fast aufgenommen. Die Minen. 10 Stück. Oh Gott, 3 Minuten. Wobei, wenn's schnell geht, dann kann sich's ja bocken. Nummer 2. Acht noch. 13 Zünder haben wir noch. Fertig. Muss natürlich im grünen Bereich sei. Wenn mer's schaffen, kriegen mer widder e bissje Vertrauen bei der JBA. Der da sitzt. Wir sollten Waffenproduzent werden. Knapp 2 Minuten. Für sechs Minen. Schaffen mer, oder? Hätt ich gesagt. So, die Hälfte hammer. Nummer 6. Könne mer da eigentlich scheitern? Das war die siebte Mine. 1 Minute noch. Drei Minen Zeit. Wobei, alle 10 Sekunden e Mine, dann schaff ich's. Ja, pass auf. 20 Sekunden, e Mine. Schaffen mer. Hätt ich gesagt. Ja, gut. Pass auf, Minen zusammengebaut. Was spricht er jetzt? Die Blaupausen hammer net gescannt. Sam Fisher, bitte sofort zum Minenzusammenbau antreten. Antreten? Wo denn? Du blöde Kuh. Ah, da. Nächstes Mal müssen Sie aber ein bisschen schneller sein, Fisher. Werd's mir. Wart einmal. Ich war doch da, du dumme Kuh. Oh, Fisher, ich hoffe, Sie mussten nicht so lange auf mich warten. Nenn mich Sam. Wir sind ja nicht mehr bei der Armee. Ihre Arbeit gefällt mir, Fisher. Schön, dass wir jemanden haben, der so zuverlässig und praktisch veranlagt ist.